Wer sagt, dass Putzen nicht auch gemütlich sein kann? Hallo, ich bin der Oli und ich habe für Expirli den Staubsaugerroboter T-Bot 12.000 von Trisa testen. Er saugt nicht nur, nimmt auch feucht auf, lädt sich selbstständig und braucht wochenlang keinen Handgriff von mir. Über die App habe ich schnell alles eingerichtet. Ich kann genau einstellen, wenn er loslegen soll, in welchen Räumen und ob er trocken oder feucht putzen soll. Er kommt super in die Decke, nimmt Haarstaub und Dreck mit und anschliessend fährt er zurück zur Station, lädt sich und ladet sich direkt wieder auf. Auch bei wenig Platz macht es echt einen Unterschied, wo ich mich voll auf meine Arbeit konzentrieren kann. Kleiner Tipp: Wenn du bestimmte Zonen wie Kabelsalat oder sensible Ecken hast, kannst du die ganz easy in der App ausschliessen und dann bleibt es stressfrei.